Jeremias Kugelkopf von Manfred Küber. Jeremias Kugelkopf war ein Seehund. Er war ein friedfertiges Geschöpf. Er war innerlich, wie er äußerlich war, rund, kugelig und ohne Ecken. Ja, so war Jeremias Kugelkopf. Er lebte weit draußen im Weltmeer und die Wellen des Weltmeeres trugen ihn wie in einer Wiege. Er wusste, dass das Weltmeer sehr wild sein konnte, und er wusste, dass es sehr still sein konnte. Er wusste auch, dass das Weltmeer sehr groß war und dass er sehr klein war. Darum war Jeremias Kugelkopf still und bescheiden. Mittags aß er Fische, aber damit waren seine Interessen nicht erschöpft. Jeremias Kugelkopf hatte auch höhere Interessen. Wenn die Glocken läuteten an der Küste von Feuerland, dann hob er den Kopf aus dem Wasser, klappte die Ohren weit auf und hörte andächtig zu. Und dann kamen Tränen aus seinen Augen. Ja, tatsächlich Tränen. Eigentlich wäre es doch so schön, ganz an der Küste vom Feuerland zu leben, dachte Jeremias Kugelkopf. Dann höre ich die Glocken ganz nah und brauche die Ohren nicht so weit aufzuklappen. Es kommt ja so leicht was hinein. Mit den Ohren muss man sehr vorsichtig sein. Und Jeremias Kugelkopf klappte die Ohren sorgsam zu, bürstete den Schnurrbart mit der Flosse und schwamm an die Küste von Feuerland. Das Abendrot legte sich übers Weltmeer. Es wurde kühl in den Wellen. Jeremias Kugelkopf störte das nicht. Er hatte eine dicke Speckschicht. Seine Garderobe war so eingerichtet. Die war seetüchtig in jeder Beziehung. Am Ufer tat Jeremias Kugelkopf einen gewaltigen Satz und schnellte sich hinauf. Und dann rutschte er weiter und sah sich mit den großen Augen um, so wie jemand, der Wohnung sucht und gespannt ist, was er finden wird. Was Jeremias Kugelkopf fand, war sonderbar. Auf dem Ufer saßen Scharen von Pinguinen. Die wedelten mit den Flügeln, die wie Talare auf weißen Vorhemden aussahen. Das sind aber komische Vögel, dachte Jeremias Kugelkopf. Solche Vögel habe ich ja noch nie gesehen. Sind auch so viele. Und die sprechen alle durcheinander, das ist so geräuschvoll. Ich glaube, das ist nichts für mich. Die sonderbaren Vögel krakeelten und verbeugten sich dabei unentwegt. Das sah sehr possierlich aus. Es scheinen höfliche Leute zu sein, dachte Jeremias Kugelkopf und rutschte näher. Ein Vogel watschelte auf ihn zu. Er war groß und dick, eine kegelförmige Figur. »Sie wollen wohl unsere Eier besichtigen?« fragte er verbindlich. »Wir legen sehr viele Eier. Und viele Touristen aus dem Weltmeer kommen, diese Eier zu besichtigen. Es ist eine Sehenswürdigkeit.« »Ja, aber Sie dürfen sie nicht näher untersuchen. Das erlauben wir nicht.« »Nein«, sagte Jeremias Kugelkopf kleinlaut. »Die Eier, die Sie legen, die wollte ich eigentlich gar nicht sehen. Ich wollte die Glocken von Feuerland läuten hören. Die Glocken läuten hier oben doch jeden Abend, oder habe ich mich geirrt?« Der dicke Vogel zuckte pikiert mit den verkümmerten Flügeln. »Natürlich läuten die Glocken«, sagte er ärgerlich. »Aber die Hauptsache sind doch wohl die Eier, die wir legen.« Jeremias Kugelkopf verstand nicht gleich. Er war ein bisschen tranig. Da läuteten die Glocken von Feuerland und Jeremias Kugelkopf freute sich. In demselben Augenblick aber fuhren die sonderbaren Vögel aufeinander los. Sie verneigten sich nicht mehr, sie wedelten wütend mit den Talaren, kreischten entsetzlich und zankten sich um die Eier, und man hörte das tiefe Weltmeer nicht mehr, ans Ufer brannten, und die Glocken von Feuerland erstickten im Geschrei. Jeremias Kugelkopf klappte voller Schrecken die Ohren zu und sprang mit einem Satz ins tiefe Weltmeer zurück. Er ruderte ganz verstört mit den Flossen und schwamm weit, weit von der Küste fort. Auf einer kleinen, einsamen Insel ruhte er sich aus.
Bis hierhin drang das Geschrei der sonderbaren Vögel nicht mehr um die Eier, die sie gelegt hatten. Aber durch die klare, reine Luft trug der Wind die Glockentöne von Feuerland über das tiefe Weltmeer. Da war Jeremias Kugelkopf dankbar und froh und blieb immer auf seiner einsamen Insel. Jeden Abend hörte er die Glocken läuten, und dann war Jeremias Kugelkopf gerührt und weinte. Und die Tränen fielen ins Weltmeer.